dieser geben. Wo sind die Frankfurter? Frankfurt, Frankfurt, alle zusammen? Das deutsch-französische Jugendwerk, auf Französisch L'Ophage, organisiert ein Projekt, bei dem französische und deutsche Jugendliche sich treffen und interagieren. Als Medium gilt Theater. Das ist sozusagen eine gemeinsame Sprache von allen. Das findet in Frankfurt statt im Rahmen von dem Theaterfestival, also Kinder- und Jugendtheaterfestival Starke Stücke. Ein 20-jähriger Mann ließ sich zur Frau operieren. Die Stimmung ist ganz toll. Alle sind sehr glücklich, hier zu sein und Theater machen zu können. Die Bereitschaft ist ganz groß, miteinander hier zu sein und zu spielen und zu kommunizieren. Und es macht einfach riesen Spaß. Le théâtre, c'est super. Donc nous sommes ici dans le cadre de Starke Stücke. Donc nous avons été sélectionnés par l'Ophage. Donc nous sommes arrivés le samedi 24 avril. Nous avons été pris en charge. Et dès les premières heures, nous avons fait des petites mises en scène pour se mettre, pour apprendre à se connaître. Et donc après, chaque jour, nous avons des petits ateliers théâtre qui durent environ entre 2 et 3 heures. Et là, nous travaillons pour faire ce que nous sommes en train de faire derrière, c'est-à-dire une bonne pièce de théâtre pour ce soir. Also ich heiße Juliette und ich komme aus Frankreich, aus Amiens, das liegt im Nordfrankreich. Also ich bin hier, weil wir mit meiner Gruppe uns beworben haben und wir wurden ausgewählt, weil wir Theater im Unterricht gespielt haben und wir haben uns auch mit mehreren deutschen Stücken beschäftigt und deshalb war es sehr interessant, nach Deutschland zu kommen und mit anderen Menschen unsere Leidenschaft zu austauschen. Wir sind eben hier aufgrund dieser gemeinsamen Erfahrung und dieser gemeinsamen Theaterbegeisterung. Und wir sind sehr, sehr froh, hier zu sein. Es war eine Form der Zusammenkunft, die halt mal ganz anders ist, als wenn ich einfach so mit Jugendlichen unterwegs bin. Wir haben das auf eine spielerische Weise gemacht, die aber trotzdem nicht kindisch ist, weil wir konkrete Vorgaben irgendwo hatten und daraus dann selber Sachen entwickelt haben und Umgangsformen vielleicht entwickelt haben, die man im normalen Leben zwar nicht benutzt, aber die so theatertechnisch sehr hilfreich sind und die uns, denke ich, schon für unsere Schauspielerkarriere weiterhelfen. J'ai trouvé très intéressant en fait de mélanger autour du théâtre deux groupes de France et plusieurs groupes de France et d'Allemagne, parce que du coup c'était un échange entre villes allemandes mais aussi entre villes françaises et entre deux pays, tout ça autour du théâtre. Donc les ateliers étaient vraiment très très intéressants pour ça et le résultat qu'on voit ce soir est vraiment persuasif, très super quoi. Mir hat am meisten Spaß gemacht, dass wir mit den Franzosen, die aus Frankreich kamen, zusammen ein gemeinsames Theaterspiel machen konnten. Ça nous a donné une expérience intéressante du théâtre, parce qu'on avait fait des choses qu'on n'avait encore jamais vécues au théâtre, comme par exemple l'espèce de danse contemporaine qu'on a vue le premier soir, qu'on a pratiqué ensuite, et tout un tas d'autres choses en fait qui étaient assez intéressantes. Donc pour le coup, en plus de la maîtrise de la langue allemande, ça nous apporte un petit peu d'expérience théâtrale. Oh Charlie. Le plus drôle c'était quand on faisait les échauffements et qu'on devait par exemple danser et faire des choses un peu folles et voilà. C'est bon, sehr gut.
danke, das